Der Beweggrund für mich, diese alten und neuen englischen Liebeslieder einzuspielen, startete eigentlich mit einem Zufall. Mir fiel durch Zufall das Lautenlied Diaphenia von Francis Pilkington von 1605 in die Hände. Dann fiel mir ein, dass ich schon eine Vertonung dieses Gedichtes kenne, nämlich von Dominic Argento, einem zeitgenössischen amerikanischen Komponisten. Und in beiden Liedern wird natürlich durch die Musik und die Besetzung diese Frau oder dieses Verliebtsein in diese Frau völlig unterschiedlich dargestellt. Und dieser Facettenreichtum, der sich dann da verbirgt, der die Musik so reich macht und auch diese angebetete Diaphenia so unterschiedlich zeichnet, der hat mich fasziniert. Das Programm umfasst einen musikalischen Zeitraum von 3 bzw. 4 Jahrhunderten. Ich habe Liebeslieder aus dem frühen 17. Jahrhundert mit der Besetzung Laute, Gambe und Blockflöte. Dann gibt es Lieder aus der ersten Hälfte des 20. Jahrhunderts für Klavier und Sopran. Und dann habe ich 2 der Gedichte neu vertonen lassen, jetzt im 21. Jahrhundert. Viele der Love-Songs aus dem frühen 17. Jahrhundert beschäftigen sich mit der melancholischen Liebe. Und selbst wenn es in einer ersten Strophe positiv losgeht, kommt spätestens in der zweiten Strophe ein Stirnrunzeln der Angebeteten dazu und Blitze schießen aus ihren Augen, die diese junge Liebe sofort vernichten. Das wollte ich mit meiner Auswahl der Gedichte vermeiden, sondern ich wollte mich ganz strikt an dieses Heitere und Positive halten, an dieses Ungebremste und Frische und die Leidenschaft von jungen Leuten im Frühling.